Dann hat sich die Höhle erstmal erledigt. Fürs Erste. Ich mein, eigentlich bin ich auf der Suche nach der Nordwacht. Da komm ich grad nicht um. Wobei, da könnt e bissel besser sei. So, da hat jemand Nasenbluten gehabt. Im großen Stil. Oh Gott. Babe, Bock auf en Bären? Die bösen Schneebären. Aha. Im Blitzen der Macht. Du Gefühl, du nix auf. Verdammt! Glaubt ihr etwa, dass ich Angst habe? Ja gut. Weggeschlachtet. Pass auf, der Meister Petz. Der hat da geschmaust. Wie ein Damischer. Die Grundlagen der Schlossmechanik. Moment, da lern ich was. Mal wetten. Weg das. Weg damit. Ey, du hier. Zweite Blaue Meer. Stellt sich mir grad die Frag, ob ich da umkomm. Zur Nordwacht. Ja, lieber Gott. Wenn's weitergeht, bin ich bald am Nordpol. So, da haben wir die Tiefensturz. Das perfekte Versteck für Banditen. Was sagst du? Na, Babe, da gehn wir nicht rein. Möcht zur Nordwacht. Wenn möglich. Du bist halt ein ausgehörter Mob, oder wie? Babe, abwärts. Da haben wir schon die Seelöwen. Ich glaub, die sind auch nicht zum Scherzen aufgelegt. Das waren die unteren Höhlen, sie robben da rum. Also, wer ist da auf der Jagd? Babe? Ja, misch mit. Ein Horker, aha. Du gehst abreißen. Wobei, die Schnellsten sind nicht, gell? Verschlungen. Der Horker-Arsch. Wer ist da? Jäger. Du summe, Frau Jäger. Können wir plaudern? Nicht, gell? Nicht beschäftigt. Ja, Mann. Meine Erfahrungspunkte. Ja, sieh du, hä? Der Avulstein. Aha, da is er. Plant der den Sturm, oder wie? Eisenerz. Wart einmal. Wir schürfen, wenn wir grad da sind. Ich bin doch ein berühmt-berüchtigter Gelegenheitsschürfer. Der Widrald. Bei der Burm. Wie viel sammer denn? Drei Mann oder wie? Die haben Klo, oder was? Wir holen Thorald zurück. Auf jeden Fall. Wir töten jeden Thalmor auf dem Weg zu Thorald und bringen ihn dann lebend raus. Los geht's. Alle umbringen, ja gut. Stachelgras. Du, geh, wart einmal. Der is ein bissel stürmisch. Ja, pass auf, guck mal, wie schaut denn aus? Soll ich dir die besten Grüße schicken? Hey, aufpassen! Aber hallo. Nervös geworden? Vorsichtig! Na, lieber Gott. Meilenweit drüber schon. Wobei, der Haufen da, irgendwas triff ich schon. Nicht das. Die Wache von Nordwacht. Mona, außer da. Ist da jemand? Aha! Ich dachte, ich hätte etwas gehört. Hey, sieh du, ha? Bumm, auf geht's. Wir spenden Blut. Ja, du Rüppel, reiß dich mal zusammen da. Ich werde euer erbärmliches... Ja, wo is der Bruder? Pass auf, wir haben doch. Moment, Magic. Mein daedrischer Schlachter. Nicht das, da is er. Wie der Biss eines Flohs. Ich werde euch entzweien. Schau mal, wie schaut denn aus? Rettet. Pass auf, haben die Kohle? Keine Kohle. Pass auf, Buam, wie schaut denn aus? Einer ballert noch. Hier drüben. Hey, wer schießt hier? Ihr könnt euch vor mir nicht verstecken. Da seid ihr ja. Festhalten, wir stürmen. Wo geht denn rein da? Wo is er dir? Hallo Freunde, ich bin's. Der räudigste Kater von ganz Himmelsrand. Wo is er? Wo is er? Ja, Mann, brutzelt runner. Ja. Ich werde euch entzweireißen. Ja. Ja, Mann, schluck ihn runner, du. Den Deppen. Ich werde euch in Stücke reißen. So, den haben sie auch erschlungen. Warte mal, Pfeile. Brauch ich. Von hier später, du wirst schon besser sein. Awulstein, was sagt nix. Warte schon. Wir holen Thorald zurück. Auf jeden Fall. Thorald. Hat der Bock auf en Bären? Meiter Petz, den ramm ich weg. Vorsichtig. Was sagt er denn? Mag er nicht. Hey, aufpassen! So, wie schaut aus? Blindgänger. Scheiß drauf. Thorald, wo soll denn der sein? Da vorn gibt's scheinbar einen Hafen oder so. Moment, den hab ich schon gehabt. Der vorn net, wart einmal. Da müssen wir rein. Alter, wer der Kasperl? Bruder, festhalten. Da kommt er gleich. Der hat nix gesessen. Was? Schlechter Scherz. Aha. Her da. Tschüss, die Magier. Der mich gleich von die Socken haut. So, wir haben doch Heilung. Sauf's weg. Wird das eingedroschen. Ich werde euch. Was sagt er denn? Ja, schmeckt immer noch schön. Das ist immer gut. Das ist ein brutaler Hund. So, da haben die Schnapsbar. Ich hab die haben gesoffen wie die Licher. So, pass auf. Da sind wir gekommen. Und wir suchen immer noch den Thorald. Die Meeresgeister. Ist da jemand? Was? Ja, Mann, bin grad ich. Dein Schlächter. Hey, fix, Arsch weg. Nein! Nein, doch was ist. Nein, du. Ihr bekommt. Abreibung. Komm, Dito. Mehr habt ihr nicht auf. Ich werde euch brennen sehen. Alter, den hocken die Hacken weg. Sehr fix. Genug! So, dann die nächste Schnapsbar, so mol. Ich mein, die waren lauter Säufer. Stahlschwert. Brauch ich net. Do ein Schwert aus der Himmelsschmiede. Aha. Du, wie schaut's denn aus? Etwas Gift gefällig? Schauen wir mal, vielleicht bringt's was. Hier drüben. Was war das? Hat was gebracht? Hat nix gebracht. Juckt ihn gar net. Okay. Der heiße Bengel. Ich muss den Arsch versohlen. Oh. Meister der Rose. Lauter Hose. Mitmischen. Ja, Mann. Der hat die falsche Magier, oder wie? Haut der Kutten raus. Echt das? Ach so, oder Meister persönlich. Ich werde euch brechen. Genug! Oh, grundgültiger. Sehr brutal. Gnade kennt der keine. Ich werde euch vernichten. Ich werde euch brennen sehen. Was sagt dann? Rauft noch einer, oder wie? Ich werde euer erbärmliches Leben beenden. Ich amigo. Ein Spezialsäbel, oder wie? Hey, passt auf. Kommt schon, mal sehen, was ihr drauf habt. Stahlschwert. Ich werde euch entzwei reißen. Magische Pfeile, jawohl. Die bringen mehr Schaden. Hallo Thorald, bist du daheim? Was war das? Leut in der Folterkammer. Oh, da ist er hinten. Der foltert mich persönlich. Alles, was ihr könnt. Der foltert mich, geh mir raus da. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Vernehmer. Aha. So nennt man sowas. Ich werde euch in Stücke reißen. Jawohl, vernommen. Thorald? Thorald! Ist der Thorald? Ja, Kumpel, schaut nicht gut aus. Da bin ich. Ich wusste doch, dass ich euch finde. Was um alles in der Welt? Wir haben keine Zeit. Wir müssen hier raus. Los, gehen wir. Ihr da, was treibt ihr da? Thorald, Moment. Ja, dreh mich um. Zauberbuch, leichter Schutz. Die schwere Rüstung, kann ich sie beuten. Den Frostbiss, den kann ich schon. Weg damit. Leichten Schutz kann ich aa. Aa weg. Wir holen Thorald zurück. Auf jeden